Hallihallöle, ich bin's, euer Blaster-Ingenieur. Ihr Ingenieur, der sucht euch aus. Und ja, ich hätte ja da mal gerne mal ein Hämmerle noch machen. Oder das habe ich ja vor. Aber heute lernen wir wichtige Lektionen über Prokrastination. So ein kompliziertes Wort, das eigentlich nur heißt, dass ich keinen Bock habe, da weiterzumachen. Lass mal heute ein bisschen Bock auf einfach. Ja, was eigentlich nicht im Plan passt und was eigentlich nicht vorgesehen ist, aber auch witzig. Wir haben da, also ihr seht es noch nicht, weil das ist da noch da das Ende vom Bild. Und die Bläschle sind da. Also da, wo mein Handy jetzt sind, ja, ist Schmarrn. Holen wir es einfach ins Bild. Wir haben da ein Bläschle, wir haben da ein Bläschle. Die haben beide so Hämmerle. Da. Und das Lustige ist, das Hämmerle geht bei beide automatisch zurück. Das ist da, zack, zack. Und wir machen da so jetzt so Unboxing. Also wir boxen da jetzt was. Oder entboxen. Also, wir machen es auf. Packen es aus. Gucken mal. Spielen mit rum. Und das da, ja. Jetzt hat das Jahr neigt sich dem Ende zu und ich soll es fertig kriegen, weil man muss seine Pläne einhalten. Ja gut, eigentlich nicht. Ihr bleibt hoffentlich da, auch wenn ich die Pläne von dieses Jahr nicht schaffe. Vor allem sind ja dieses Jahr genug dazugekommen. Das heißt, viele haben das Video wahrscheinlich gar nicht gesehen, dass ich im neuen Jahr gemacht habe, was ich mir eigentlich vorgenommen habe. Aber also guckt ihr halt auch hoffentlich einfach zu, weil es so Schmarrn ist und weil es Spaß macht. Ich würde sagen, packe das mal zur Seite. Das sehen wir dann in dem nächsten Video. Ich muss ein bisschen Werbung in eigener Sache machen. Also da, was denn da so abgeht auf den Kanälen da. Das Zabole da. Kennt ihr die Spiele da. Das. Aber jetzt machen wir da Unboxing. Da haben wir da hochprofessioneller Seidenschneider und dann zack. Und dann noch einmal zack. Und schon unboxed. Schon fertig. Und dann haben wir noch Zielfernröhrle. Zack, zack, zack. Und auch unboxed. Zielfernröhrle. Bedruckt. So. Da haben wir da drin sicherlich noch Pfeile. Das boxen wir noch auch noch. Jetzt wissen wir auch, haben das zurückgeht, weil man da jetzt Anleger wurde, Ziele wurde, das Hebel nicht zurückfedern würde, dann wäre das, oder einem das ins Gesicht rammen, wenn man da das überlegt. Und dann geht das Hebel nachher zurück, wären wir da mit voller Wucht. Das tut ein bisschen weh da. Das wollen wir ja nicht. Steht ja nur auf Schwarz. Da können wir Zielfernröhre. Wenn man das jetzt zweimal hätte, könnte man eine Taschenlampe draus machen. Dann hätten wir oben unter Taschenlampe und oben. Das ist bloß auf einer Seite bedruckt. Hätten wir Taschenlampe. Bleibt Gang halt wieder weg und Zielfernröhre. Ja. Also, gut, wenn man es richtig macht, dann geht's auch. Haben wir jetzt alles 2, 3, 4, 5. Das heißt, das ist einfach nur ein schöner Hammershot. Nicht ganz sicher. Also ich kann mir nicht laden. Wobei, der ist vielleicht gegangen. Ich glaube, da müssen wir auch 3D-Druck die Teile. Wenn wir alle brauchen irgendwas unten. Da muss irgendein Messer oder sowas noch. Da muss man gucken, ob ich so Giftgrün da habe. Weil das wäre schon cool, wenn man da noch so Säbel hätte und dann könnte man da das auch als oder so eine riesige Klinge da noch, das dann hier noch. Ihr abonniert einfach den Kanal und bleibt dann dabei. Falls ihr nicht versteht, was ich meine, aber ich meine da Hanna so rum, sowas und dann da so Klinge noch. Wobei das könnte 22 cm Druckbett habe ich. Gehen wir surfen. Das könnte eng werden. Aber das wäre schon. Das hätte was. Hätte man da. Muss ich gucken, ob ich da so silbrige Gummi finde. Immer mehr Projekte, noch mehr Zeugs. Es gibt so viel zu tun auf der Welt. Das ist das Schlimme der Prokrastination. Das ist ja aktives Prokrastinieren. Das heißt man, hätte die Messer ja noch richten sollen.
Jetzt gucken wir. So. Gott, an dem Seitenschneider auch. Das fliegt noch so ein Kutterkiebel. Haufen grüne Pfeile. Da. Komm zurück. Verlass mich nicht. So in etwa. Also, komm schon. Der eine. Die sind irgendwie giftiger als sonst. Giftiges Grün. Ich denke, sonst waren die. Müsst mal gucken, ob die Zombie-Streikpfeile. Die auch sonst immer so. Und vor allem, wir haben genug Pfeile, um den Blaster, um den komplett zu laden. Wir bräuchten 9 Stück. Wir haben 16. Das ist, oder zumindest laut Verpackung, da steht 16 Mal. Das heißt, ich dürfte noch 7 Stück übrig haben. Das ist eine Wohltat. Ganz nett. Das ist ganz selten von den Konzernen da. Dass man da. Wobei, also mal ehrlich, meine Pfeile sind ja eigentlich nichts wert. Also, dass ich da dran so geizet, verstehe ich auch nicht. Weil die kriegst du ja Packungseinheiten, wo man denkt, und wenn sie da immer zu wenig beilegen, denke ich immer, also wer glaubt denn euch nur, dass das so viel wert ist? Ja, gut. So versucht jeder sein. Ja. So, wir holen auch noch das Messmittel. So, jetzt habe ich da Stapel voll Pfeile. Was mache ich jetzt damit? So, aufgeräumt. Ich hab da so riesige Stapel voll schwarze Pfeile. Das ist jetzt. Und jetzt boxen wir noch das da hin. Zack. Oh. Ach, da ist hinten. Ach, da ist ein Haufen Grus dahinter dann. Eieiei. Oh, das findet dann der Staubsauger. Das ist jetzt irgendwo im Nirvana. So. Der ist da, sauber. Der ist da, zack, sauber. Zack, Großstein. Ja komm, bleib da. Da haben wir. Was ist das? Zielscheibe oder sowas. Werkzeug wird weg. Das ist da. Ah. Kann man da Zielscheibe draus basteln oder was ist das? Soll das? Oder ist das einfach nur Design? So sieht das dann aus. Da haben wir 8 Pfeile. Wir brauchen 8 Stück. Dafür sind jetzt die geizig, oder? Ja, das schickes Blasterle. Mann, transparent ist immer cool. Vor allem, das sieht schon cool aus. Jetzt gucken wir mal, dass wir die Pfeile mal befreien. Dann holen wir das Messmittel. Hier, komm schon. Hätte ich doch so ein Säbel. So ein Messer noch richten sollen. Aber ja. Die Packung fliegt sowieso ins große Archiv, ins Papierarchiv. Hat so einen blauen Deckel, dieses Papierarchiv, und wird alle paar Wochen mal erklärt. Dann kommt das ganz große Archiv. So. Oh, das ist. Erstmal Geraschel. Alle wach. So. Schicke Verpackung. Wie Gott denn das? Oh, das ist. So, das habe ich jetzt früh gelobt. Das wäre schick. Heute bin ich auch geschickt. Das wäre eine schicke Verpackung, wenn das nicht verschweißt wäre. Weil dann könnte man die mal auf und zu machen. Da könnte man die Pfeile da auch gescheit lagern. Also, einfach den Prozess euch sparen. Da verdient ihr noch einen Cent mehr beim Produkt.
Oder vielleicht noch ein paar mehr. Das ist... Ihr legst mich doch am Socken. Ja, halt auch nicht. Das ist ja Prost. Prost. So, die passen der farblich mal überhaupt nicht. Ja, das wäre so eine schöne Verpackung, weil etwas für den Neipacker kennen und wäre so schön aufgeräumt gewesen. Das hätte so schön sein können. Aber nee. So. Jetzt haben wir da. Was ist da jetzt so besonders dran? Das ist Nitroschrotz. Das heißt, die haben Lachgas mit denen, oder? Fliegen da besonders schnell. Da brauchen wir da jetzt tatsächlich alle 8. Wirklich, muss den. Und ich habe immer gedacht, diese Hasbros Nerf wäre da so geizig. Das haben die andere Firma jetzt abguckt. Aber vielleicht taugen die Pfeile auch nichts. Dann ist nicht so schlimm, wenn nicht so viel dabei ist. Kann man das da irgendwie... Das sieht fast so aus, wie man das Klappe kennt, aber das ist auch bloß Dekoration. Das heißt, das ist auch Dekoration. Das ist eigentlich soll das einen Frontlader imitieren. Also, so, was da vorne Lader zum Frontlader, ich glaube das. Ja, gut. Heute kommt nur Schmache raus. Also, so Pferde, wo man da vorne das Pulver rein tut und dann die stopft und dann ein Kiegele drauf und die stopft und dann, also ich glaube zumindest, ich habe sowas noch nie gemacht, also, ja. Und dann kommt da so ein Zündring rein und dann haut das da den Zündfunke und dann macht das da Kabum und schießt das Kiegele raus. Das soll das, glaube ich, imitieren. Das ist, glaube so die Idee. Aber die hat halt keinen Revolver. Also das ist so was Besonderes. Auf jeden Fall. Gott, der ist da auch zurück. Falls man da doch ein Ziel von Rille montiert. Das können wir sogar mit beiden Händen. Ja, macht Krach. Sollen wir mal das Messmittel rufen? Da bliebe. Das Messmittel. Auf geht's, Messmittel. Geschäft gibt's. Und aufwachen. So, ich bin noch nicht ganz fit. Fällt nur um. So, das ist natürlich wie üblich in Meter pro Sekunde. Das verwendet er ja keine so komische Maßeinheit. Und dann gucken wir mal, was das kann. 22,6. 20,2. 24,2. 20,6. 20. Ah ne, das vorher war 20,2. Jetzt 20,5 und 23,8. Das macht im Mittel 22,4, Minimum 20,2, Maximum 24,2. Das ist einmal da. Die Pfeile, die schön auf den Tisch geflogen sind, wieder auf. Kann man von beiden Seiten laden, das ist praktisch. Kann man immer was weiter drehen, zack, zack. Dann ist wieder ein bisschen Munition drin. Also 22,4 gilt es zu schlagen. Jetzt gucken wir mal, was das andere kann. Und dann Resetter, yes. Zurück. So. Was war das? 22, gucken wir mal, ob das 22,9, 22,5, 22,8, 22,7. Und leer ist. Geben wir den neuen Pfeile. Und 23,5. Haben wir 22,8. Ich glaube, das ist ein bisschen mehr, ziemlich ähnlich. Und genug Pfeile, das wieder zu laden. Es ist. Ich glaube, ich weiß noch nicht, was ich damit mache, bitte als Dekoartikel oder.
muss man da noch Dinge überlegen in Zukunft. Kann man schon russische Roulette spielen. Weil das natürlich witzlos ist, wenn man nein sieht. So, dann haben wir das hochprofessionell gemessen. Ob das nötig ist, das bleibt euch überlassen. So, oder so. Und jetzt soll ich mir noch eine Meinung überlegen, oder? Muss ich das? Oder können wir einfach das so genießen und gucken, dass man irgendwann mit denen weitermachen und die weiter muss ich auch noch irgendwann mal machen und Zeugs und ich glaube, das muss man mal der To-Do-Liste mal durchgucken, wie weit ich denn schon eigentlich bin für das Jahr. Weil das Jahr ist schon fast rum. Also das geht immer so schnell, das ist immer ruckzuck. Nimmt man sich so viel vor und dann fallen unterwegs nochmal 5 Dinge ein, die man noch machen will und dann ist halt schon wieder vorbei. Was ist das? Der sagt das. Soft Impact Tech. Also das tut nicht weh. Das ist ein knautschiges Ding. Das ist das anders. Ja, das braucht deutlich weniger Kraft. Da ist ja weh. Ja, das ist, ich glaube, weicher. Aber keine Ahnung, ob das dann wirklich weniger weh tut oder das was zu bedeuten hat. Ja, egal. Lasst ein Abo da, wenn es euch gefallen hat. Den Quatsch kennt ihr, lasst Kommentare da, das ganze Zeugs. Und dann basteln wir in Zukunft weiter. Und dann wünsche ich euch viel Spaß beim Blästern oder beim Basteln, je nachdem, was euch mehr Spaß macht. Euer Blaster-Ingenieur.